Talk It Like Luz D. One check, one Es geht check, wieder one los, Chicos. Mi smo tu ljudi, mir sind back in the house. Hey, what's poppin'? Aha, Tito macht Stand hinter up, Saltos, stand Chicos. up. Wir sind back Es ist in the Zeit house. für Luz D. One Zürich check, in two the check. house. Das erste Mal ein größerer Gast als ich. Ich habe Minderwertigkeitskomplex, Ja, Chicos. Ich bin Überrascht, nervös. Überrascht, überrascht. Aha, der erste Gast, der seinen Hinterkopf nicht zeigt. Ladies and gentlemen, welcome, welcome. Ein riesigen Applaus, ein riesiger virtueller Applaus von die für den Sven, Sveki, Dražen, Ivani. Wow! Thank you so much. Wow, danke für das Intro. Mein Gott. Appreciate it. Ey, die Erwartungen sind jetzt so hoch, alles, was ich erzähle, wird schlechter als das Intro, Mann. Es ist unmöglich, das Intro zu toppen. Das Highlight ist nur das, der Rest kannst du. Das wär's gewesen von mir. Merci vielmals, kommen damit ich auftritt und schön, dass ich da sein darf. Wir tun seine Auftritte verlinken. Verlinken, genau. Absolut. Jungs, bravo, also das ist Energie, die ich Dankeschön. sehr gerne habe. Zum Glück habe ich Dankeschön. vier Kaffees getrunken. Ich habe nicht gewusst, ich wollte reinschreien, aber ich habe nicht gewusst, ob ich dann euren Vibe kaputt mache. Nein, der Vibe, der ist unzerstörbar. Der ist unzerstörbar. Sind ihr zwei zusammen in der Schule? Wir haben einfach früher zusammen rumgemacht, wie der zweite Dienstag. Aber zum Sonst haben wir es nicht Das ist ja easy, Beziehung aber ihr haben, zwei wo zusammen in wir der gleichen Klasse. Alter, ich stelle mir nur die arme Lehrerin oder Lehrer vor. Wer ADHS des Grauens gewesen, auf einmal. Los, ich habe das schon fünfmal gesagt. Lara, Lass sie hat Nevi vom Notenson gesagt. Sie hinterhocken, los vorne, ganz weit. Lass mir Randy seine auseinander. Schnäbi in Ruhe. Das Ich habe passt gesagt, nicht, nein. Das Schweinbrötchen ist ja gut, aber nicht in der ersten Reihe. Gottfried Stutz. Ist auch geil gewesen. Kennt ihr die Frau, die mal gut Zähne putzen kam, bei euch in der Schule früher? Oh mein Gott, ich habe wirklich 5 Minuten über das Comedy geschrieben. Ey, los jetzt, einmal ist die bei uns daheim gewesen und ich musste Ritalin nehmen als Kind. Was also, bei euch die ist sie? Also nein, bei uns in der Schule. Bei uns in der Schule. Scheiße. Und nachher ist so das Thema gewesen in der Schule, bevor die gekommen ist, dass wir Ritalin geben, oder? Und mein Vater so: Nein, gar nicht, keine Chance und so. Und meine Lehrerin hat unbedingt wollen, dass ich Ritalin nehme. Die ist voll auf Krise gekommen mit mir. Das glaube ich. Und mein Vater so zu mir so: Egal was, das nimmst du nicht. Und nachher sehe ich die Dame, die ist jetzt auch schon verjährt, ich möchte ihr nicht da anlasten oder so. Gruß an dich. Ja, Gruß an dich, die Dame. Dann hat sie mir einfach in mein Glas zum Zähneputzen hat sie mir Ritalin drin. Nein! Dann habe ich sie gesehen davor, wie sie das gemacht hat, und sie war eine hure ruhige gewesen. Dann ich so, ich habe in meinem Kopf gehabt, Angst vor mir, nicht, dass ich das nehme, Angst vor meinem Vater, dass, wenn ich es nehme, dass er mir eine gibt oder so. Dann geht sie weg, ich habe einfach Becher drin. Ich habe einfach Becher getäuscht und dann sie die ganze Lektion noch einfach so. Kein Wort gesagt, Alter. Das ist komisch. Ich mit 7 oder so das erste Mal etwa der illegale Substanz montiert. Nachher später im Oxa Standard, aber dann Das ist die kränkste Geschichte, die ich zum Start von einem Podcast gehört habe. Du erzählst das, als wär's einfach so. Ey, übrigens, also schon mal, es ist so viel falsch in dieser Geschichte, Alter. Zuerst mal, dass sie dich zwingt, ohne Diagnose Ritalin zu nehmen. Nachher, dass dein Du hast nachher so lang ruhig sein, ne? Also, nein, nicht ruhig, damit dein Vater nicht denkt, dass du Ritalin genommen hast. Ne? Du bist heimgekommen und hast rumgeturnt, weil sonst meint er, du hast Ritalin genommen, oder? Ja, nein, ich habe ja gewusst, ich habe keinen genommen. Mein Vater hat gewusst, ich nehme auch keinen. Darum ist so für mich ist Stell dir alles vor, du hast so einen stillen Moment, der so: Stanis, raus, Ritalin. Ich so: Oh nein, ich bin am Schreien. Weißt du? Etwa so wäre es etwa abgelaufen. Angst. So oder so drunter gekommen, egal was passiert wäre. Aber die Zahnputzfrau, das ist wirklich mega grusig gewesen, Mann. Sie ist auch immer mit so einem riesigen Gebiss gekommen, wo so verdammt ausgesehen hat. Wo ist wie der Großvater von nebendran? Aber ohne Goldzeichen. Ich so: Hä, das ist verdammt unrealistisch gewesen. Das ist Ah, krass. geil. Wieso ist das im Schulsystem das? Ich weiß es gar nicht mehr. Wieso ist die eigentlich immer vorbeigekommen? Guck, weißt du noch letztes Mal der Mentor, der gekommen ist? Er hat gesagt, er hat nie Zähne putzt als Kind. Das ist Genau, wegen so Leuten. Letztes Mal haben wir Gast gehabt, so ein Ja, voll der. Also ich habe mit 17 oder 15 das erste Mal Das erste Zähne Mal putzt. Jetzt Zähne weißt du warum, Bro. Und das sind wir auch, ja, voll. Aber die Ah, Leute haben hure gute Zähne mega oft. So, ich ist hure, keine Ahnung, hure viel zu. Also Leute von unten und so meinst du? Mal? Ey, nein, Leute, die keinen Fick auf die Zähne haben. Das sind immer so ein Hollywood-Smile. Ja, voll. Gut, weißt du, die Leute von unten, die haben schon gute Zähne. Die haben einfach nur drei Zähne. Eine da, eine da und eine Also da. die hinten, Das ist schwierig zum drei putzen. Die, die weißt noch du? da sind, sind super. Die sind stabil. Hey Sven, danke vielmals, dass du dir Zeit genommen hast. Ey, sehr gern, danke euch. Vorbeizukommen. Wirklich eine Ehre für uns. Ja, Mann, das Nein, ist hört auf, das ist eher für mich, Mann. sehr, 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 sehr angenehm. Da hin und her mal die Ehre, die Höflichkeit. Machen wir da noch eine halbe Stunde oder fangen wir irgendwann Ja, an? voll. Jetzt, Ey, ist geil, nein, können ist wir mal geil. Ey, nein, starten. merci, danke. Es ist verdammt dämlich, aber ich habe das verdammt gerne. Weißt du, gegenseitig aufhypen, und nachher ist es verdammt gut. Und nachher merkst du, das ist voll der Spaß. Ich bin nie mehr mit dem Hänger eine Nummer gelöscht und folgen. Sobald du rauslaufst, was ein Trottel, Mann. Erzähl mal da für unsere Zuschauer, Sven, was machst du? Für euch Zuschauer und Wer für bist du? eventuelle Hosts, die sich nicht vorbereitet haben. Ich mache das sehr gerne für euch Zuschauer. Geiles Siech. Also Vorname, Nachname, AHV, Nummer, Adresse. Größe, Schuhgröße, Nichtraucher, Raucher. Hallo Single. miteinander. Mein Name ist Sven Ivanic und ich bin Stand-up-Comedian. Und ich fühle mich jetzt, als wäre das so ein Verkehrsunterrichtskurs, wo ich jetzt für zwei VKU. anderen einen Fun Fact über mich erzählen muss. Und in der Freizeit mache ich gerne Sachen mit Kollegen und gehe ins Kino. Mit Freunden sein. Genau, abmachen. Ne, abmachen. Nächstes Mal bringen wir Freundschaftsbuch Ausgang. mit. Ja. Kennst du die Leute, die sagen, was hörst du für Musik? Ja, Radio. Ja, Daheim, wenn das nicht Radio Bahnhof in einer Turbo ist oder irgendetwas, wo kranken Sound macht. Schau, jetzt bezüglich Freundschaftsbuch. Bis in der Klasse, wo ich früher noch war, bin, hab bis jetzt so ein Türk drin geschrieben, Rauchen. Mit 13. Und mein Vater kommt da Buch über gesehen, also mit dem hängst du nicht mehr. Oh, sorry, ich habe da über das Intro reingeredet. Noch schnell zu dem Thema. Ein Kollege hat nach der Sommerferien immer Aufsätze geschrieben. Oder irgendwie, nein, es stimmt, was mag ich nicht. Und der Kollege hat geschrieben, ich mag es, wenn mein Vater mich nicht schlägt. Boah, das ist noch nie passiert. Nie passiert, er hat einfach aus Spaß geschrieben. Scheiße. Höchste Elternabend. Scheiße. Dann ist es passiert. Oh shit. Vor dem bin ich schön auseinandergenommen. Das ist hart. Hey, nein, ja, vielleicht nochmal zu mir. Ich mache Stand-up-Comedy und vielleicht hat der eine oder die eine oder die andere mich auch schon gesehen auf «Das war's», SRF, so eine Sport-Comedy-Show. Und vor gefühlt 1000 Jahren habe ich noch das Blick Live-Quiz dürfen moderieren. Das ist so ein Quiz, wo du immer am 8 Uhr hast können einschalten und dann bin ich aufgetaucht, habe ein paar Fragen gestellt und dann hast du können Geld gewinnen. Und es ist immer lang gegangen, bis sich alle eingeloggt haben. Und ich musste moderieren und ein bisschen reden. Und ich wollte losgehen, weißt du, jetzt ist 8 Uhr, gehen wir los. Und der Kameramann, nein, red weiter, red weiter. Und das ist so ein Chat. Und das sind so, keine Ahnung, 9- bis 15-Jährige in dem Chat, ich so am Reden. Okay, wir warten jetzt noch auf den nächsten. So, was schreibt der Chat? Man, mach mal, du Nutte! So, ja, liebe Grüße auch an dich. Nein, der Jugo wieder, weißt du, die ganze Zeit. Das ist der gottloseste Chat und du musst dort lächeln. Und, Also das Publikum ist 9 bis 15 gewesen, also eigentlich Ja, die, kann man da auch Steve Merson checken. Nein, so alt sind die nicht, oder Steve. Wir dürfen das ja gerne noch im Podcast. Ja, voll. Habe ich gesehen. Nein, es sind einfach die, die am aktivsten sind im Chat. Aber Geil, ja, eben, ich mach jetzt Stand-up und so ein bisschen mein Werdegang ist, ich habe Jura studiert, also ich habe als Jurist gearbeitet und das nicht sehr gut, sonst wäre ich jetzt sicher nicht da in diesem Podcast. Oder in einer anderen Rolle. Sagen Sie mir, Herr Lutz, wie war das genau gewesen in dieser 30er-Zone? Geiles Siech. Wie bei der Anklagebank. Ja, genau. Zwei voll. Täter, ja dort. Ein Anwalt haben wir noch nie gehabt, oder? Haben wir wollen, aber der, ja, egal. Der. Aber der hat Vorauskasse wollen, ja. Den gleichen Fehler mache ich nicht nochmal mit euch. Er hat so unsere Anzeigen und so angeschaut. Nein, Jungs, ich komme nicht schon gut. Nein, der geht nicht, der geht Podcast, ihr habt den Podcast so verkauft, damit ihr Rechtstipps von ihm bekommt. Nicht so gratis. Er wird heim, einfach kein Autoschlüssel mehr, Uhr weg. Nicht. Nein, und Nein, nice. ja, jetzt bin ich ich habe vor 8 Jahren meinen allerersten Auftritt gehabt als Stand-up-Comedian und seitdem ist das Ganze eigentlich immer gewachsen. Han, ja, jetzt hast du aus einem Auftritt wieder zwei, drei, vier und so weiter und dann hast du bessere Auftritte, schlechtere Auftritte. Dann kommen auch eben so ein bisschen Fernsehsachen dazu und jetzt bin ich aktuell bei der Sendung des Monats, ist auf SRF 1 so eine Late-Night-Show, die einmal im Monat kommt und dort mache ich ein bisschen Strassenumfragen und erzähle zwei, drei Witzli. Und Geil. ja, mein Alltag ist im Moment Witz schreiben, Podcasts besuchen, auftreten Geil. und ja, Mann. Also da Juristenzeugs machst du nicht mehr? Nein, seit 2 Jahren, seit ich das war's habe können machen, ist das so auslastet, also ist es so eine Auslastung gewesen, dass ich mich haben dürfen entscheiden zwischen meinem normalen Job, also Jus-Zeug und Comedy. Und ich habe gedacht, ja, wenn ich schon Scheiß rede und Geld bekomme, dann auf die lustige Art. Ja, richtig, ja. Nein, und dann habe ich gedacht, komm, probier's Du hast jetzt ja einfach mal. angeschissen, Verwandte müssen. Ja. Jetzt muss ich für Verwandte auftreten, das ist im Fall fast noch schlimmer. Was? Komm mal, Geburtstagsparty. Das ist das Gleiche wie bei vor Gericht bei Verwandte auftreten. Ich schwöre, ich als Fotograf auch. Weißt Du kennst das sicher, ja, oder? Weißt du, wie viel, ey, kommst auch, bist du eingeladen, kommst aber auch ein bisschen, nimm deine Kamera mit. Das ist gratis Essen. Ja, geil. Also das Essen ist, glaube ich, nicht so viel wie. Ja, ist doch viel gewesen, Alter. Ich hatte dich an meine Hochzeit eingeladen und ich habe trotzdem den scheiß Fotograf müssen zahlen. Für was bist du gekommen, Alter? Mann? Für was mache ich mit dir im Podcast? Nicht? Ja, wir können ja. 2000 Stunden Nein, sparen, das haben wir Bro. noch nicht gemacht, oder? Ja. Nein, Dort haben wir wir, haben weiß gar nicht. Aber weißt, das Schlimmste an diesen, sagen wir so, Kollegen-Auftritten, das sind gar nicht eben, dass es wegen dem Geld und so, das ist gar nicht das Problem, sondern dass es deine Kollegen so nicht ernst nehmen oder die Leute, die du so halb kennst. Und dann kannst du nicht kommen und sagen, hey, ich brauche ein Mikrofon, ich brauche das, das. Die Comedy-Show ist scheiße. Und nachher bin ich dort, stehe in so einem Kreis von zwischen 15 Leuten und mach so Stand-up. Hey, kennt ihr das? Und so, wer ist der? Was ist das für ein Loser, Alter? Fängt an Breakdance in den Kreis oder wenn kommt der gute Teil und du machst dich einfach voll zum Affen. Wenn bist du lustig? Ja, eben genau. Was, bist du ein schlechter Sänger oder wieso haben wir dich gebucht? Und darum, also das Ernst nehmen, richtigen Auftritt vorbereiten, ist schon mega wichtig, weil du musst da so eine Bühne schaffen, damit das aufgeht. Das geht Wenn du dich nicht selber ernst nimmst, nimmt dich auch die Audienz nicht ernst. So. Ab wann hast du dich selber ernst genommen? Ich hatte zum Glück das Glück gehabt, dass ich nach etwa 6 Monaten schon das Management hatte. Das klingt jetzt mega abgespaced, aber dann habe ich jemanden gehabt, der für mich das Zeug, die Verträge macht, Sachen organisiert und einfach die Connections hat. Ohne das ist es hure schwierig, weil die Schweiz hat eine riesige Kleinkunst- und Comedy-Szene, wo wir, ich nehme jetzt mal, oh ja, vielleicht kennen das ja besser, aber ich has nicht kennt. Und bis ich mal da reingekommen bin und wenn du ein Management hast, die Leute kennen dann, in jedem Dorf hat es irgendein kleines Theater, irgendetwas und die kennen dann die Leute und können dich dann reinbuchen. Alleine ist es viel, viel, viel schwerer. Und verständlich. dort habe ich den Luxus gehabt, dass ich mich gar nicht ernst nehmen muss. In dem Sinn, du hast jemanden, der den Bad Cop spielt, weißt, das Geld übernimmt. Also, hast du auch irgendwann Geld gesehen? So. Nicht so, dass sie nachher Lambo gefahren ist. Sven, du hast noch sieben Auftritte die Woche. So, ah, okay. Schön für dich. Aber ernst nehmen musst du dich halt schon von Anfang an, damit du es gut machst. Also ernst nehmen im Sinne von, ich will eine gute Show machen, ich will gute Jokes schreiben, das sicher. Aber ja, irgendwann habe ich jetzt auch vor ein paar Jahren angefangen, oder es ist noch nicht mal so lange her, weißt, auch die Sachen nicht mehr unbedingt gratis machen, nicht mehr wollen, so ein bisschen lernen Nein sagen. Nicht nur, weil Wichtiges Wort, ja, im weil Business. ich nicht will, sondern einfach, weil ich keine schlechten Auftritte liefern will. Und die sind schlecht, wenn du es nicht richtig machst. Also, Wenn keine monetäre Motivation siehst dahinter. Nein, wirklich nicht. Also es geht wirklich mehr darum, dass das Zeug einfach gut wird. Vielleicht ist ja bei dir gleich als Fotograf. Also wenn du kommst und keine Ahnung, solltest die und Ach die, so meinst du, ja. die und die Art von Fotos, ich stelle mir das nur vor, die und die Art von Fotos machen und dann hat niemand gesagt, es ist dunkel und eine Rauchmaschine ist da und sie wollen die, also keine Ahnung, so, du musst schon die Umstände das haben, ist dass es auch geht. Ja. Das ist sehr stark gesagt, ja. Wie bist du zu dem gekommen eigentlich, Stand-up-Comedy? Also wie hat sich das ergeben? Ja, ich habe schon seit immer habe ich Stand-up geliebt und Comedy und so weiter. Und so als Jugendlicher habe ich halt einfach, also die MTV-Ära, weißt du, wo die alle Trash gelaufen sind, von Jackass bis Viva la Bam über Alles, ja. das Pimp My habe ich Ride, geliebt, alles und so. Ja, Der Pimp My gewisse Ride. Humor, der dahinter ist. Ali G, Borat, so all das Zeug, Ja, voll. die Chappelle Show, all die Sachen haben mich mega geprägt und die haben wir auch immer so einen richtig guten Approach gehabt zu Comedy. Es ist nie so gewesen, wenn wir einen Comedian gesehen haben im Fernsehen jetzt, früher, für die Jüngeren, früher haben wir noch zusammen Fernsehen geschaut. Also, eben, das ist ein Kanal und dann schaut die ganze Familie und immer wenn etwas so Lustiges oder Satirisches gekommen ist, haben meine Eltern immer gesagt, auch mein Vater vor allem, ey, zieh dir rein, wie geil das ist, wie lustig. Und es ist nie gewesen, ah, schau, der hure Klon, Mann, was erzählt er, der soll mal arbeiten. Es Ja, ist so schon andere, gewesen- wenn der Blickwinkel von Anfang an so mitbekommst, ist schon was anderes. Es war nie etwas gewesen, um sich zu schämen, sondern immer nur so, ey, schau, wenn du so eine gescheite Perspektive anbringst, dann ist es hure geil. Und das hat mich ein bisschen motiviert gehabt und eben durch das, dass es so positiv war daheim und vielleicht kennt ihr das ja auch, ich will jetzt nicht immer alles auf, weil ich von unten bin, schieben, weil ich bin schweizerischer als Du heißt Sven. Göhle Du heißt featuring Sven DJ Kollege. Antoine, eben, ja, genau. Ist nicht nur das, aber es hat sicher auch ein bisschen das, wenn alles scheiße läuft, dann bleibt er einfach nur noch das. Also irgendwie, wenn, dumm gesagt, jede zweite Generation einen Krieg miterlebt und Sanktionen und der Staat sich verändert, ohne dass du zügelst. Dreimal neue Pass im Leben Wirklich. bekommen. Ja. Dann, ey, also dann sind auch deine Verwandten tausendmal lustiger als ich. Also wenn ich dort bin, was ich dort Gut, höre, also ich habe das Gefühl, der Dunenhumor ist sowieso nochmal ganz andere. Absolut. Gerade wenn du mit Leuten von Dunen redest, ein ganz anderer Humor. Mega, ja. Ganz, die kannst du gar nicht, ist schwierig zu beschreiben. Voll. Als ich so das erste Mal runtergegangen bin, ist das für mich immer so gewesen, da musst du lernen. Ja, Mir du sitzt ja den ganzen Tag dort und machst Ja, weißt du, für mich ist mehr gewesen als die Sprache, mehr wichtiger als die Sprache lernen, als ich runtergegangen bin, ist gewesen für mich so das Verständnis von Humor, wie die miteinander umgehen und so. Die einen sagen mir, die anderen kennen mich seit 7 Jahren und die sagen mir immer noch Reni. Sagen mir einfach einen anderen Namen, weißt du. So. Oder die einen sagen mir einfach Radovan, fertig. Einfach Radovan Rade, bleiben. Rade. Rade, ja, Mann. Der Gasch ist Randy irgendwie da Amerika, da piss dich, Alter, Rade, Mann. Mir kommt es immer so vor, als würden sich meine Cousins immer vorbereiten. Das ganze Jahr bis zum Sommer, dass, wenn ich runtergehe, dass sie mich fertig machen. Der Roast am Schreiben, bevor dass du kommst. Ja, und dann machen sie mich fertig, bis ich mich daran gewöhne, eine Woche. Nachher zweite Woche kann ich sie fertig machen, nachher gehe ich wieder zurück. Ja, genau, wenn du im Flow bist, ist wieder fertig. Voll. Und lachen sich, also wie gut ist das Albanisch? Merkt man, dass du da aufgewachsen Ja, bist? nein, merkt man schon, merkt man schon. Ja, eben, und nachher, also bei mir braucht das auch 2, 3 Tage, also auch dann, wenn es ein kompliziertes Thema ist, kannst du nicht vergleichen. Total. Und nachher machst du einen Fehler und du weißt genau. Okay, sag jetzt, mach dich fertig jetzt. Was, Mann. du kannst sogar aufstehen, schau, was ich mache. Jesus am Kreuz, komm mal, mal will mit mir. Bro. Genau so. Weißt du, einmal, mich pickt es auch jedes Mal immer wieder, wenn ich irgendein Wort benutze. Weil es ja nicht meine Muttersprache. So. Ich habe es einfach so gelernt. Und mich pickt es auch immer wieder, wenn ich ein Wort sage auf Serbisch oder auf Kroatisch, kommen sie immer: „Ah, sad ti pričaš srpski, jetzt redest du Serbisch, ha?“ Weil ich hänge mir irgendwo so im kroatischen Teil, jetzt redest du Serbisch, ha? Und dann ist am Anfang, weißt du, bist du so voll nervös mit dem Thema, weißt du? Ist ja nicht so, dass du durch bist und gerade so weißt, wie du mit dem reagierst. Und doch so: „Ey, es tut mir mega leid“ und so, „Mann, du bist ein Loser“ und so. Und dann geben dir alle so Ohrfeigen, weil du ein dummer Sieg, Alter. Musst mit dem ein bisschen klarkommen. So. Ja, mega, mega. In dem Fall hat dich deine Familie sehr unterstützt von Anfang an. Mega, mega. Wo du mit Stand-up abgegangen, nicht so irgendwie gesagt, hey, was machst du jetzt überhaupt? Nein, gar nicht. Das ist eben vor allem, weil der Approach immer so positiv war zu Kunst, Comedy, Musik, weil meine Eltern das eben vom Büchlesen bis zu irgendwie Instrument spielen und so ist immer das Ding gewesen. Aber ich muss auch sagen, ich habe meine, sagen wir, ich habe mir es auch verdient in dem Sinn, dass meine Eltern sich keine Sorgen gemacht haben, weil ich das Studium halt voll durchgezogen habe. Und Du hast ich voll habe- fertig gemacht. Ja, ich habe sogar geschafft, 4,5 Jahre als Jurist und hure schlecht. Nein. Arbeitgeber, ich bin ein guter Jurist. Für alle Freunde auf LinkedIn. Schlimmste Plattform, die es gibt. Und also weißt du, darum, es ist jetzt nicht so gewesen, meine Eltern hätten schon anders reagiert, wenn ich mit 14 gesagt hätte, ey, ich brich die Schule ab und das ist werde schon was jetzt anderes, Comedian. Dann, du brichst gar nicht ab. Du hast immer noch sicher Standbein, wenn etwas wäre, so, kannst du immer noch. Also, Nein, stark. etwas kann ich immer machen und darum sind meine Eltern auch von Anfang an am Start gewesen. Und ich habe das auch, ich sehe das aber mega so als ein Privileg. Also wie soll Total, ich sagen, ja. es ist nicht, ich habe jetzt Absolut. kein Anrecht darauf, dass Leute mir zuhören und ich jetzt auf ihrem Handy auftauchen muss oder Leute an meinen Auftritt kommen. Solange ich gut bin und lustig, ist cool, wenn Leute kommen. Sobald ich anfange langweilig werden, hey, dann mache ich einen anderen Job. Also ich gebe nicht sofort auf, weißt du, ich meine, aber ich habe nicht den Anspruch, dass ich das Leben lang das machen muss, ist mein Schicksal, ich bin Künstler, bla bla. Nein, wenn ich gut bin, dann kommen die Leute. Wenn ich schlecht bin, dann muss ich mir etwas anderes überlegen. Und darum habe ich auch unbedingt etwas anderes wollen, also fertig machen, studieren, Arbeitserfahrung sammeln, um nicht müssen abhängig sein. Weil wenn du nur das hast, musst du auch viel machen, was du nicht unbedingt willst. Und, Das ist ja. Machst bewusst, also so jetzt gerade auf deinem Instagram-Profil hast du ja mehr, bewirbst du eigentlich mehr deine Videos von Stand-up und nicht eigene Witzvideos, weißt du, so wie der Geronimo oder Erik Genau, und die so, habe ich so. gar nicht. Eben, Also, dann machst du ja eigentlich nicht so Sketches mäßig. Du machst einfach deine Videos, wo du am Auftritt hast, und postest Genau, also hätte ich den Tag 48 Stunden, würde ich das auch hure gerne machen. Das ist auch eine Kunstform, wo aber so für mich etwas ganz anderes ist. Ich habe das Gefühl, das ist Fußball, ich spiele Basketball. die. Es ist Wie verwandt. Schauspiel, ich finde viel mehr Schauspieler da, wo du Genau, machst, so. es ist mega miteinander verwandt, aber hey, um jetzt noch auf dem Level gut zu werden, also es braucht und umgekehrt, jemand, der Videos online macht, braucht auch wieder hure lang zum Stand-up ein bisschen sich daran anwagen. Darum, es sind zwei verschiedene Sachen, wo ich gerne beides machen würde, aber meine grosse Leidenschaft ist live vor den Leuten sein, mit den Leuten improvisieren, Leute auf die Bühne holen. Du weißt nie genau, was passiert und das habe ich eben mega, mega gerne. Das andere auch geil, aber im Moment Noch nicht. leider keine Zeit. Ja. Ja, kommt vielleicht Aber noch. ich find's stark, dass du eine Richtung beibehaltest, weißt? Ja, total, Weil es ja, ist voll. momentan auch sehr viel, wo ein bisschen vielfältig unterwegs sind. Aber wenn du jetzt eine Richtung gehst, jetzt Stand-up-Comedy und in dem ein Profi wirst, wie du jetzt auch mittlerweile sicher auch bist, dann wirst du auch sicher wertgeschätzt, also auch ernst genommen. Im Gegensatz. Ich bin ja, wo wir das erste Mal Kontakt hatten, da ist jetzt tue ich an, vorher, wenn ich sage, weißt du, komm, ich kann schauen mit dem Niki, weißt du, glaube ich. Ja. Ich so, weißt du, komm, er hat mir gesagt, also er kommt, wo ich ihm gesagt habe, er kommt in den Podcast, also ja, geh mal schauen, in Unterägeri. Irgendwo so ein Kaff in Zug hinein. Und muss schon sagen, ich habe schon mega Respekt vor dem, dass du, weißt du, wenn das jetzt, du schreibst deine Show, und du weißt ja nicht, ob 25-, 30-jährige junge Migranten kommen oder. Also ich weiß, dass die nicht kommen. Das ist alles, was ich Vor weiss. allem in Unterägeri. Ja, weil du hast dein Programm geschrieben und dann kommen, ob jetzt 60-jährige Schweizer kommen, Eidgenossen oder 25-jährige Dragans und Schabans und wer auch immer und Meritons und so, Kollege, das ist schon ganz anders, Ganz anderes Feeling. Ganz anderer Vibe, ja. Habe ich mega Respekt vor dem, da ist mir erst im Fall dort bewusst worden, wo ich live geschaut bin. Ich komme dort rein und ich so, Alter, das sind ja alles, die sehen das wie meine Verwandten, weißt du? Ich so, Kollege, Alter, was läuft da rein? Ich so, easy, zugelost, erste Minute, ich laufe rein, fickt er mich einfach an. Wir haben das noch nie gesehen. Nein, ja, er kommt zu spät. Leute müssen aufstehen wegen ihm. Leute sind auch schon ein bisschen älter gewesen. Es geht verdammt lang, bis sie aufgestanden sind. Überall. Bro, und wie bist du angelegt gewesen? Erzähl das vielleicht mal. Ich komm rein, Trainingsanzug, unten Real, oben Real. Ah, bei der Sadi, das sind zwei Bier in der Hand. Wie soll ich ihn nicht ansprechen, Ich wenn er lauf so so, ich reinläuft? lauf so rein und nachher so, ey, look, warum müssen meine Landsleute einfach immer so aussehen? Sagt er auf mich. Ich habe nicht mal gewusst, wer er ist im Fall. Ich habe gewusst, du bist auch von dort irgendwo. Er hat nicht gewusst, dass ich der bin, wo wir Kontakt haben wegen Podcast. Und ich so, willst du mal sagen, das ist jetzt echt ein Zufall, Alter. Ich laufe dort rein mit zwei Bier. Er so, look, dann hat er noch zwei Bier. Und dann später sagt er so, wer kommt auf die Bühne? Komm, look, Randy, man, komm du, look. Und ich so, hey, komm, den kann ich jetzt auch nicht Ah, bringen. das Story habe ich gesehen. Voll, ja, den kann ich jetzt auch nicht bringen. Und du so, ey, look, sag, von wo bist du? Und ich so, ich kann jetzt nicht in Witz ficken, ich bin kein Jugo. Ich so, ich kann jetzt nicht sagen, du so, weißt, von wo bist du, du in Bosnien, von wo? Ich so, komm, look, Britschko, irgendetwas an. Ich so, komm von dort. Lauf ich auf die Bühne. Er so, Alter, du hast sogar Hosen, einen ganzen Trainingsanzug. Ja, ich habe nur den Oberteil. Mein Gott, Alter, was bist du für ein Mensch, Alter? Ich bin das kaputt gelacht dort. Aber hast du nicht gesagt, dass du Schweizer bist, oder? Ja, Bro, er hat live gesagt vor allem, ne? Das hast du so gesagt. Also warte, du bist nicht Jugo? Nein. Nein, ich bin Schweizer. Du hast nicht so gesagt, look, warum. Du so, Verarschst du mich jetzt? Nein, du so, warum meine Landsleute immer so ausgesehen? Und ich so, ich kann jetzt nicht den Witz ficken vor 600 Leuten. Ich so, das tut mir ein bisschen leid, wenn ich das mache. Und noch ich so, hey, komm, ich so, in dem Fall. Wie heisst ich so, Randy Radovan, irgendetwas, Alter. Guck mal, das ist wirklich Radovan, Mann. Nein, Bro, ich bin. Bro, und ich hab, App nicht, Bro. Darum sagen die, sehen aus wie meine Verwandten. Darum habe ich das nicht gemeint, Alter. Aber witzig, dass du so reagierst. Krass, Mann. Okay, also, wow. Was denkst Und du, drum, wieso schau läuft jetzt- dieser Podcast so gut? Ja, aber ja, einer muss ja pünktlich sein da, Mann. Ja, und ich bin der, der zu spät gekommen ist. Aber du hast die Sprache gelernt. Pa da, ja pričam hrvatski jako. Ne, me jebat, sad zbilja. Stvarno? Also wenn er mich verarscht, macht er es verdammt gut. Ich glaub's dir jetzt einfach. Ich glaub's dir jetzt einfach Dankeschön, hundertprozentig. Dankeschön. Und wie hast du es gelernt? Bro, Angst vor meinem Schwiegervater. Ah, gut. 3 Wochen. Nein, Bro, mit ja, Interesse. Er ist sehr sprachbegabt. Meine Frau ist wie du, Vater, also halb halb, Kroatisch, Serbisch. Und ich habe gewusst, die Familie hasst sich sowieso gegenseitig, oder? Nur schon wegen dem, dann kann ich dich noch kommen und jetzt da auch noch drei schießen. Ja. Dann ist einfacher, niemand schaut auf dich. Ja, genau. Und mich hat es angeschissen, weil ich habe gewusst, wir gehen viel sicher runter und so. Und auch Respekt vor ihrer Kultur. Habe ich gesagt, komm, ich gebe mir mal Mühe. Und dann irgendwann. Herzig. Massiver Sie kann immer noch kein Deutsch, gell? Spaß, Spaß, Spaß. Sorry, ich weiss, das geht zu weit. Ja, das ist Zurückgezogen, zurückgezogen, ich weiss genau. Das ist zu weit. Trotzdem witzig. Wissgeburt. Verdient, schau da, verdient. Er hat deine Ehre gerettet. Auf jeden Fall, ja. Und nachher ich so, ja, mehr so am Anfang ein bisschen gelernt, so mit Kollegen und so, mit so Milekitic, Giogani und so. Nein, ja, Brate, du kannst nicht Ja, lernen. Leute lernen Deutsch Brate, mit Goethe und so. Und du, Ja, Brate, du kannst ja nicht lernen. Kilo gore, Kilo dole. Du kannst ja nicht lernen mit Jalan Buba. Du musst ja mit den alten. Weil, Nicht unmöglich, aber ich weiss Bro, wie willst du das? Ja, und dann so habe ich es halt gelernt, kann ich irgendwann. Und irgendwann besser. Und mittlerweile ist es so gut, dass es Jugo nicht checkt, dass ein Jugo nicht checkt, dass ich kein Jugo bin, wenn ich rede. Ja, vor allem, es ist halt auch, also weißt du, auch Leute, die in der Schweiz aufgewachsen sind und genetisch von dort sind, reden auch nicht immer perfekt. Und das ist ja voll easy. Bei mir Ist ja denken nicht damals schlimm. viel, sagen so, pa ti si malo zaboravio, znaš. Weißt, Das ist das grösste Kompliment, das du bekommen hast. Ist ja Ja, krass. total. Am Anfang habe ich gedacht, ich so, Alter, hey, Fresse, ja. Weißt, fick mich nicht. Nachher, Alter, eigentlich heisst das ja, ich kann es so gut, dass du einfach Eben, ja. hässig bist auf mich, dass ich, weißt du, so quasi, du hast ein bisschen vergessen, weißt du, so, wie wenn jetzt, du bist da aufgewachsen und Muttersprache ist Albanisch, aber nachher gehst du ab und du hast ein paar Fehler. So rede ich so ein bisschen. Eben, das ist viel besser, als wenn die Leute sagen, oh, du redest schon mega gut. Ja, das heisst, du voll. redest noch nicht so gut wie jemand, der Muttersprache kann, Total, So ja. krass. Voll so. Und darum habe ich den Witz nicht immer nicht wollen ficken. Und nach dem Ding habe ich so gedacht, ich so, ist jetzt auch komisch. Geiles Sieg, Mann. Ja, wirklich. Er weiß, wie Comedy funktioniert. Und nachher habe ich so gedacht, weißt du, gerade so nach. Dankeschön. Und dann habe ich gedacht, gerade so nach der Show ist jetzt auch ein bisschen weird, wenn du jetzt gerade so 15 Minuten eben sind wir da am Interagieren gewesen, ist jetzt auch komisch, wenn ich dir jetzt sage, Darum wartest du, bis eine Kamera läuft, dass du mich richtig total, auseinander ich schwör, das ist total. Darum auch am Schreiben gewesen, Jesse Wolle, steh immer Bre. Ja, ich bin aufs Insta, um mich ein bisschen informieren über euch, weißt du. Und du so, Randy Angelo, weißt du, das für ein Jugo, Nein, so Alter. hure schöne Bilder, Kunst und so. Du so Rebic-Trikot. Ich so, der ist 1 Million Prozent von unten. So geil. Ich weiß auch nicht, was ich mit so Aussagen machen soll. Mit, du bist einmal traurig, weißt du, wenn Leute, die du einmal denken, pa, du lebst schon da irgendwo, gell? Und dann denke ich immer so, Alter, Weißt du, wenn so. Wie meinst du? Bro, wenn es irgendein Zeljak, weißt du, einer vom tiefen Dorf, vom Wald, irgendwo, wo eine Lampe schon ein Wunderwerk ist, dort in dem Dorf, kein Laden, und die so sagen, weißt du, von welchem Dorf bist du? Und dann denke ich einmal so, Alter, du denkst einfach, ich bin von da, Mann. Nein, das ist das größte Kompliment, Mann. Also ich habe das Gefühl, es ist schon geil. Ja, ist schon witzig, ja. Was mich manchmal stresst, oder was ich jetzt ein bisschen bemerkt habe, ist, jetzt, wo ich habe wieder angefangen, sehr viele Videos aufzuladen und dann habe ich so über ein Video schnurre ich halt so irgendwie etwas, wenn du vom Balkan bist, bla bla bla. Und ich rede jetzt einfach so, wie ich rede jetzt nicht, ich finde, ich habe jetzt einen mega harten Balkan-Akzent. Und Leute sagen dann einfach so, "Ah, du bist gar kein Balkaner, was hast du das Gefühl?" Und so, weißt du, so richtig, so... Pička ti materina, ko nije Balkanac? Weißt du, ich so, Ja, voll. Weißt du, was du erwartest, dass du so redest, so, ich bin hier in Zürich und so. Weißt du, so reden, Bro, So, Alter. Kollege, also, wir sind nicht gerade gestern gekommen, lern mal. Und auch nichts dagegen, wenn Leute einen Akzent haben und so weiter. Total, ja, Voll ja. easy. Aber jetzt so wie du redest. Aber mich stresst das einfach, dass das so, es gibt, für gewisse Leute hast du so eine Balkan-Blaupause, also so muss es sein. Und wenn du nur ein bisschen von dem abweichst, fängt man da so an deine Ursprünge in Frage zu stellen. Und deine, Weißt du, so, ey, beruhige dich mal. Es gibt auch KV-Ausländer, es gibt auch studierte Jugos, Albaner, was auch immer. Wenig, aber es gibt. Mittlerweile Sobald in der Generation. Total, ja. Das Diplom genau von Tunen, weißt du, kann man das akzeptieren? Das ist genau, das hat ja letztes Mal der Dario auch erzählt. Der Dario Kars, der, der die Autos anhalten, ey, was machen sie Ah, beruflich und so. Er hat auch erzählt, also bei ihm kommentieren die Leute unter dem Video, ma, ich find dich chillig und so, aber du bist zu schweizerisch, du bist voll kein Italo. Und er so, ma, weißt du, ganz so, so erzählt, er so, ma, was kein Italiener, man will ich Dialekt und so, ma, QFA, Ja. Und andererseits willst du dich nicht darüber aufregen. Ja, Also, voll, weißt du, voll, es ist voll. wirklich egal. Aber für mich ist das ein bisschen befreiend gewesen, dass ich einfach ich selber auch können sein auf der Total, Bühne, ja, weißt glaube ich du, das sofort, ja. die Sachen thematisieren, aber einfach so auf meine Art und Weise. Und wenn das irgendjemand stört, dann ist auch easy. Aber weil ich Zahl Ticket und gang heim. Ja, Schon gut. genau. Du hast Karte gekauft, okay, dann darfst du. Aber es gibt einfach viele Leute von unten, von oben, von überall, wo einfach da voll angekommen sind. Und als Jugendlicher hast du dir vielleicht noch ein bisschen Mühe gegeben und so probiert, ein bisschen krasser zu tun, als du bist. Und keine Ahnung, eben so ja, kommst du an so eine Comedy-Show im Real Madrid-Trikot oben und unten und mit zwei Bier reinlaufen. Weißt du, die Zeiten sind. Mit 30 immer noch ab. Nein, ich habe mir auch müssen zusammenreißen, um nicht in Tränen zu kommen. Aber so ein bisschen, es tönt ein bisschen, es gibt ein Spektrum an Ausländern und du kannst drauf sein, wo du Lust hast und schlussendlich, also ich bin auch Schweizer und ich bin auch stolz drauf und der Rest ist mir auch, also weißt, ich muss mich niemandem beweisen und Ist eben das, dass ich nicht nachdem ich 10 rechtfertigt, Minuten also. mich gerechtfertigt habe, sage ich jetzt, ich muss mich niemandem rechtfertigen. Das ist so. Ja, aber weißt, ich finde halt, das, wenn, ich hab zwar lieber, weißt, wenn jemand sagt, so, ey, ich habe das und das nicht gern oder ich habe keine Ahnung, ich habe Albaner nicht gern oder was auch immer. Alter, ich habe mehr Respekt sogar von dem, wenn du es wenigstens sagst, weißt, wenn du es nicht hinter dem Rücken sagst oder wenn du sagst, ey, ich kann mit denen und denen nicht. Bro, ich finde deine Einstellung hängen geblieben, aber wenigstens bist du ehrlich. Alter. Weißt du, was ich meine? Ich hasse das, finde das so viel schlimmer hinten rum, wenn du sagst, ey, ich finde den voll der Vogel und so, nachher kommst du hin. Ja, aber auch mit vorne dir durch, also vor so Leuten habe ich wirklich, weißt du, so, ich kann nicht gut mit denen. Ja, Das ist so- ich ich weiß, find's dass du es gute nicht gesagt hast. Aber, Ich sag nicht, ich befürworte das. Ich sag nur, ich habe mehr Respekt vor dir, wenn du wenigstens deine Meinung so ehrlich, kannst sagen. Weil wenn es dann konsumiert der Content von dir nicht, oder? Aber dann Fresse halt und verpiss dich. Oder? Dann los nicht. Ja, ich habe einfach das Ding immer so als halb Serb, halb Kroat ist oft so, dass du halt manchmal, also je nachdem, in welcher Gruppe ich bin, fühle ich mich, habe ich das Gefühl, ich muss die anderen verteidigen. Weißt du, wenn du jetzt irgendwie mit 10 Kroaten bist, du musst immer schauen, dass es jetzt nicht irgendwie, was hast du gesagt? Also, weißt du, nicht gerade so, aber und wenn du mit 10 Serben bist, dann bist du so, ja, also, wie ist das nochmal genau gewesen? Also, weißt du, so, dann, du bist immer der Anwalt, also ich bin immer der Anwalt von denen, die weniger sind. Und zum Teil habe ich auch erlebt, dass ich, wenn ich, du schmeckst gewisse Leute an, schau, Die politische Einstellung. Ja, so, ey, du bist doch aus Kroatien. Und sobald ich Ja sage, weiß ich, dass jetzt irgendetwas kommt, wo mega nationalistisch sein wird. Und zum Teil dann sage ich auch oft, ja, ich bin Serb und auch noch Kroat. Weißt du, das ist so, schau, ich weiss, Bruder, du wirst jetzt einen nationalistischen Rant machen, aber bevor das jetzt anfängt. Ich schütze dich mit Genau, dem. ich schütze dich, ich schütze uns, ich schütze uns. Dass wir keine kleines Szene haben und Gespräch. Weil ich kann auch nicht jeden Tag nerven, zum mich. Schau jetzt. Meine Frau hat letztes Mal erzählt, dass eine Mitarbeiterin an einem Event war, an einem Comedy-Event, wo du auftreten bist. Ah, wirklich? Irgendein albanisches Event, irgendetwas war und du bist dort auftreten. Was? Wirklich? Oh. Ich, Ah, darum bin ich nicht so gut angekommen. Ja, ich weiß nicht mehr, das ist jetzt gefährliches Halbwissen, ich weiß nicht mehr, was für ein Event war, aber auf jeden Fall sind alles Albaner dort gewesen, irgendein Sänger oder so, keine Ahnung, vor einem Monat oder so, 2, 3 Wochen vielleicht. Auf jeden Fall sagt sie meiner Frau, so meine Frau hat es mir erzählt. Er kommt auf die Bühne, alles Albaner in der Audience, oder? Und dann sehen sie, Sven Ivanic tritt auf. Und er kommt auf die Bühne und sagt einfach, hey, keine Angst, ich bin kein Serb. Ich Irgend so etwas hast du gesagt. Ich bin halt Kroat oder so irgendetwas. Irgend so etwas hast du gesagt. Hey, es hat mir im Fall von Anfang bis vorne gar nicht im Fall. Ich sehe doch einfach aus wie ein anderer Comedian, Mann. Wer Ne? ist das gewesen? Nein, sie haben gesagt, Sven Ivanic. Okay, das ist schon einfach voll der Name, ja. Boah, ich müsste dich doch fragen, Ja. ich tu doch abchecken, wo das war. Ich schick's dir doch. Also, aber ist es mit dem Mihailo gekommen, wo man noch mit der Harmonika gekommen ist? Ja, nicht so, ich bin ja nicht dort gewesen. Ich bin nicht an deinem Event gewesen. Ey, ich glaube mir, ich habe keine Ich check's nachher ab, Was das ich frag sie nachher. Ich sag auch nichts davon, dass sie vorher beleidigt hast, von dem her alles Nein, gut. hör auf, nein, ich hab gewusst. Eine geile Einstieg, ist eine geile Einstieg. Also, weißt du, so. Nein, das sind aber nicht unbedingt. Das ist Aber ja. irgendwie so etwas. Ich weiß nicht mehr, ich kann den Joke nicht Aber mehr er ist ja, nachschauen. er ist ja halb Ja, aber ich würde es ja nicht unbedingt. Ich weiß nicht mehr genau, wie du das gesagt hast. Also ich habe schon einen Joke darüber, dass ich halb-halb bin und der einzige Unterschied ist eben, wenn wir Weihnachten feiern, dass das immer das Problem ist, entweder im Dezember oder im Januar, dass wir am Schluss immer im Januar gefeiert haben wegen dem Ausverkauf vom Mediamarkt, wo erst im Januar angefangen hat. Aber das ist so der einzige Joke und sonst, ja, keine Ahnung, aber frag sie nochmal. Ich check's doch ab. Ja. Aber du interagierst schon recht viel mit den Zuschauern. Mega, das ist für mich ist mega geil. wichtig, weil Hure also, es ist auch sonst cool, aber wenn ich sehe, dass Leute in der ersten Reihe sitzen, die Lust haben oder mit zwei Bier reinlaufen, dann also wirklich ein wichtiger und grosser Teil von meiner Show ist das Improvisieren. Und da hast du, wie du total. gesagt hast du, keine Ahnung, junge Secondos bis ältere Schweizer oder umgekehrt oder scheißegal. Und ich schaffe es meistens, also nicht jedes Mal, manchmal ist es auch hure schwierig, aber ich schaffe es meistens, irgend so eine Connection herzustellen, dass es Leute Hast du eine schlechte Erfahrung? Ja, sicher. Also ohne, dass du auf die Fresse gehst, Schon, ja. kannst du den Job nicht machen. Also, Weißt du, bei den Schweizerischen denke ich schon ein bisschen manchmal schon Also schwierig. ne? wie läuft das auch mit, jetzt geht es um die Fresse gehen. Du schon mal dein Programm, das du machst. Du sollst erst schreiben, irgendwo deiner Familie, Kollegen präsentieren oder Ja, schreibst du du hast- und ich glaube, mir scheiße. Nein, du hast sogenannte Open Stages, also offene Bühnen, wo du dich anmelden kannst und dann hast du 5 Minuten Zeit, um deine Jokes zu testen und so entsteht eigentlich mein Programm. Also ich Ah, schreibe so. 5 Minuten, von denen sind 4 Minuten Müll und eine Minute ist vielleicht easy zum Weiterschaffen. Und so kann ich Ah, so machst du Step by Step. Genau, jede Woche geil. gehe ich wieder ganz neues Zeug testen, wenn ich am Schreiben bin. Und das ist hure schwierig, weil du bist genau wieder bei Null. Also Ah, hättest krass, ja. fast nie Comedy gemacht. Und du musst dich voll darauf vertrauen, dass es easy ist und du musst mit dem leben, dass du Witze erzählst, die nicht lustig sind, weil du kannst nicht anders, du musst es testen. Und dann ist es wirklich langsam, langsam baust du etwas auf und in der Zwischenzeit erlebst du halt hure lustiges Zeug, weil die Open Mics sind nicht immer nur schöne Comedy Club. Also es ist wirklich so das Leben, es ist, wie soll ich sagen, also ich sehe Zeug, die ich nie. Letzte Woche bin ich in der Langstrasse gewesen und auch Comedy machen. Nein, es gibt ein Open Mic, es gibt mehrere Open Mics in der Langstrasse. Und eins war, und da müsst ihr unbedingt mal an, Konfetti-Klatsch. Und das Prinzip von dem Open Mic ist, die Hälfte sind Comedians und die andere Hälfte sind Drag Queens. Also Männer, die sich als Frau anlegen oder auch, ich glaube, es gibt auch das Umgekehrte und dann mit Perücke und so mega flamboyant und so mega wild einfach eine Performance machen. Und ich bin da drin, ich habe das schon im Fernsehen irgendwann mal gesehen oder auch sonst mal, aber dort, es ist so eine ganz andere Welt gewesen, man. Also so richtig, richtig crazy gegangen. Da sehe ich so, alle sind irgendwie 2 Meter groß, weil es Männer sind mit, weißt, 30 cm Absatz. Ich schaue alle so an, ist das ein Basketballteam oder eine Drag Queen Show? Und das ist so ein riesen Bär mit so einem Bart und so weiter. Ich denke so, das ist vielleicht irgend so ein, der hat mega so ausgesehen, als wäre er von London gekommen oder Paris, weißt du, da eingeflogen. Und dann kommt er so, ich muss im Berner Oberland auch. So, du erlebst so viele lustige, schöne Sachen und dann bin ich auch dort go, mein Material go testen und das Lustige war, dort hast du alles dürfen. Ich habe mega Angst gehabt, dass ich dort vielleicht irgendwie aufpassen muss, wie ich Politisch. Genau. Witz, okay, Ich ja. habe gemerkt, denen ist es wirklich, sie so, hey, je härter, je gemeiner, desto besser und so weiter. Voll drin. Dann trittst du dort auf, dann bist du irgendwann mal, weiß auch nicht, in einem Coiffeurladen, dann bist du mal in einer anderen Bar in der Langstrasse, dann bist du, keine Ahnung, überall in der Schweiz, überall trittst du auf, manchmal interessiert es kein Mensch, Leute sind am Pizza essen und sagen, bist mal ruhig, ich will ein Date, hör auf stören und so weiter. Bist du geschützt, Also- wenn du auf der Bühne bist? Weißt du, so vielleicht rechtlich, dass wenn du mir etwas sagst? Nein, oder gar so. nicht. Nein. Also ich habe keinen. Ich könnte mich Gut, der ist Jurist. Ich weiß es Ja, auch nicht, aber gute eben. Frage, ich weiß es nicht. Nein, also ich darf jetzt da nicht wegen dem mehr Leute beleidigen. Also ich könnte es irgendwie probieren, so zu verkaufen, als wäre das irgendwelche Kunst oder so. Ja, Satire, etwas so. genau, dass es vielleicht eher ironisch gemeint war oder als Stilmittel oder so. Aber ich kann nicht einfach das Mikrofon nehmen und einfach anfangen, Leute zu beleidigen. Weiss auch nicht. Nein, Findest du das ein geht guter nicht. Start in die Comedy-Welt? So mit Open Mics und so anfangen? Wenn du Stand-up-Comedy machen willst vor Live-Publikum, dann ist das der einzige Weg. Also alles andere ist, das ist ja das, was du machst. Also darum fang mit dem an. Aber schreib am Anfang. Ein paar Jokes, die du okay findest. Du kannst es eh nur lernen, wenn du es probierst. Und es braucht mega Mut. Ich habe ein Jahr lang mich nicht getraut, wirklich an meinen allerersten Auftritt zu gehen. Ich war so nervös gewesen vorher. Ich bin etwa fünfmal aufs WC und dann bin ich weißt du, so mit zittriger Stimme schnell meine Jokes erzählt. Wirklich mehr als die Hälfte war schlecht gewesen, aber so 1-2% war easy gewesen und das hat mich motiviert, um Die haben dich gecatcht bis heute weitermachen. Ja. Geil. Wie hast du die Idee? Wie improvisierst du? Ich probiere recht, also jetzt habe ich neu angefangen beim Autofahren mit mir selber reden. Also ich lasse so das Aufnahmegerät laufen und tu vorher vielleicht, weiß auch nicht, Zeitschrift lesen, Buch lesen, irgendeinen Film schauen, irgendetwas und dann tue ich einfach random mir lustige oder einfach mit mir selber probieren reden, so 15 Minuten, Alter, 30 wild. Minuten, ja. Dann komme ich heim, habe das so gesammelt, höre es nochmal ab, tue eine Idee ergänzen und probiere das in Witz zu verwandeln. Und So ein bisschen Brainstorming-mäßig. Ja, genau. Mit dir selber. Ja, Hure voll. wild, ey. Leck du mir. Und ich bin halt jemand, der, ich muss das regelmäßig machen. Also ich habe erst gute Idee, wenn ich wirklich jeden Tag praktisch ansitze und mich die ganze Zeit mit dem auseinandersetze. Es ist nie so, ich mache etwas ganz anderes und dann habe ich eine Idee. Es ist immer so, ich mache schon etwas ganz anderes und habe eine Idee dann, aber das ist, weil ich vorher 5 Stunden an das gedacht habe oder eine halbe Stunde oder was auch immer. Also es ist wie Training für mich. Aber jeder Künstler und Künstlerin hat einen anderen Approach, habe ich das Gefühl. Geil. Aber für mich ist es wie Training. Also Wie wirklich. viele Shows hast du schon gehabt? Zahlte Shows mit Verträgen und so weiter bin ich bei, ja, zwei. Bald kommt die dritte in Luzern. Nein, bin ich bei 526. So Ah, irgendetwas. zahlte Shows? Ja, aber Tschüss, das, Alter, fetter Applaus noch. Ja, merci. Tschüss, Mann. Krass. Das ist aber ohne Open Mics, ohne Fernsehshows. Das ist wirklich so, ich vor Leuten. Für Leute Geld, haben das sozusagen. Ticket gezahlt, um dir zuzuschauen. Und da ist alles dabei, Mann. Also von Solo-Shows im Kaufleuten, also weißt du, so ein bisschen edler ist, wo die Leute nur wegen mir kommen, bis irgendwelche Corporate Events im Wallis, wo kein Mensch auf mich gewartet hat und dir nachher noch Wo dich kein Mensch versteht. Ja, wirklich. Und nachher kommt noch der DJ von der Hochzeit, der DJ Walter, und will, dass du Schnupftabak mit ihm konsumierst. Geil. Das ist so einfach so Zeug, man. Vor dem Militär bin ich auftreten, vor Grümpelturnier, Freiwillige Feuerwehr, Geil. Altersheim, Kindergeburtstag, Schule. Krass. Es gibt fast nichts, wo ich nicht so- Fühlst du dich irgendwann so ein bisschen, ich habe es erreicht als Comedian? Ich nicht, nein. Also ich habe das Gefühl, Also weißt du, wenn das erste Mal ein Event ist, wo Leute für dich zahlen oder so, wie kann man sich das Feeling vorstellen? Es ist schon so ein mega, mega Meilenstein gewesen, aber du musst so im Moment sein und das Risiko auch, dass du als mega gestandener Comedian, also weißt, du, als Vollprofi aus den USA, die erzählen auch immer, die sind nachher so Corporate Gigs, also so Firmen feiern und haben voll abgehackt. Also das Risiko, dass du als Comedian wirklich einen schlechten Auftritt hast, hast du auch nach 30 Jahren Erfahrung immer noch. Darum ist das etwas, wo mich mega, wie soll ich sagen, nicht bremst, aber ich habe immer noch hohen Respekt vor dem. Es lässt dich humble bleiben. Genau. Und ich habe, also ja, es klingt jetzt so, als hätte ich mega viele Gründe zum Abheben. Nein, ja. Ich bin trotzdem im gebrauchten Von der Golf Show da ist, gefahren. Weisst du. Es ist nicht nur das, Aber was mich brutale humble Felgen, Jungs. Radkappe. Es ist so, auch wenn du es mit anderen Kunstformen vergleichst, ich tritt auch oft bist du auch mit, weiß auch nicht, Musikern im Backstage und siehst, sie machen den ersten Teil und du kommst nachher. Und bei ihnen ist es zum Beispiel anders, wenn sie eine schlechte Show haben, ist es weniger klar, dass es schlecht ist. Also klar, wenn jetzt jemand mega schlecht Geige spielt, checken das schon alle, aber wenn du zwei, drei Fehler machst, du musst nicht nach allen 10 Sekunden ein Feedback haben. Und bei mir ist halt so, wenn ich eine Minute lang keinen lustigen Witz mache, dann merkst du, wie Leute anfangen zu reden, wie niemand mir zulässt, wie es unangenehm wird. Ja, und davon reden, so. Genau, du musst die Pause trotzdem wirken lassen. Du erzählst den Joke und nachher musst du so. Und dann ist es still. Und du so, shit, Also, Alter. Einfach so. Hey, und du denkst, Alter, der wäre ein geiler Witz gewesen, Mann. Du denkst einfach, Kollege, fail. Also das sind so die Momente, wo es aber auch mega ausmachen. Und da muss ich auch noch schnell sagen, viele haben das Gefühl, dass in der Schweiz vielleicht nicht der Humor so ein bisschen zurückhaltend ist, was manchmal schon der Fall ist, aber also die kränksten Auftritte habe ich wirklich bei so, also Bauernfest gehabt. Also wirklich so irgendwo, tiefste Ostschweiz, irgendwo Kanton was auch immer, egal. Wo einfach so, wo sich alle kennen, das ganze Dorf ist dort. Und dann nimmst du so, verwutschst den einen lustig aus dem Dorf und mit ihm fängst du an zu schnurren und das ganze Zelt, also wirklich Zelt, weißt du, ist am Eskalieren und hat es lustig. Und sie merken auch, okay, also zuerst kommst du Zürcher, arrogant, bla bla bla. Und dann merken sie, dass du dich selber nicht so ernst nimmst. Und dann ist das Eis gebrochen. Und also eben, Glaube ich sofort, ja. Turnverein. Grüß gehen raus an den Turnverein Muri. Also dort, Als Aargauer, hä? Ja. Nein, Zürcher, sorry. Ja, aber ich bin an der Grenze aufgewachsen. Also. Ja, okay, gut. Und ich meine, ich habe den Handstand gemacht auf der Bühne, ich habe dort mit den Leuten rumgeturnt. Also es ist wirklich, ah genau, und Musikverein Pfaffnau, auch ganz liebe Grüße an die. Da habe ich übernachtet, weil ich ein kaputtes Knie hatte und nicht mehr heimfahren und ich bin, glaub, noch nie so betrunken aufgewacht im Fall. Also die Geil. haben so Im reingeklärt. Pfaffnau, Alter. Besoffen Ja, im Pfaffnau. Genau, das klingt wie so, Mach wie ein schlechter Witz. Mach besoffen im Pfaffnau, auf Knie kaputt, checkt Leben nicht mehr. das klingt wie Porno, Alter. One Night im Pfaffnau. Onlyfans. Hast du so einen Favorite-Witz, den du immer wieder erzählst oder sagst so, boah, wenn Das ist ein Go-To. es schlecht läuft, dann bringe ich den und die lachen schon. Ich habe schon immer so ein fixes Programm und weiche von dem einfach ab zum Improvisieren, aber ich habe dann irgendwie das Lied auch mit der Gitarre, dann so ein bisschen das Quiz und so weiter. Ja. Weil ich habe gemerkt, du hast die Leute mega ab, wenn du auch Interagierst, Comedy ja. machst mit ein bisschen Musik und so weiter. Nice. Aber das habe ich alles auf die Härte Tour gelernt. Also Bist du auch ich- musikalisch? Oder Ja, also ich bin jetzt kein trainierter Sänger oder so etwas, aber ein bisschen Rhythmusgefühl und so. So das besoffene habe ich- Kafana, Ja, 3 am Morgen. Das Das mich, gut. für Face Club lange zu glauben. So, dort habe ich übrigens meine Frau kennengelernt. Mit Aza Lukas Konzert. So Oscars. Wahrscheinlich haben wir es schon mal gesehen. Einfach. Wahrscheinlich dort besoffen mal geschlägert. Das ist meine Lounge. Neben dem WC. Das ist der schlechteste Platz. Nein, geil. Oh, Nein, aber ich liebe Musik. Also Geil. Musik ist immer so ein Teil von meiner Show und ich habe das wirklich gelernt. Ich bin einmal in Surselva, das ist so ein Teil von Graubünden und dort hat so ein Event gegeben, also kannst du schon, du weißt, welche Richtung es geht. Die Show oder der Abend war so ein Kulturanlass gewesen, wo Leute ein Ticket kaufen und sie gehen in eine Bar, also in so eine Beiz. Und sie wissen halt nicht, wer dort ist und du hast 20 Künstler und die werden zugeteilt. Also du kaufst dir ein Überraschungsticket. Ja. Und die Leute haben erwartet, dass, also meistens sind es Jodler oder die sicher, die die Löffel spielen, weißt du, die Alphornbläser, vielleicht Poetry Slam, das ist so ein bisschen, und dann komme halt ich mit so Jugo-Jokes, Mann. Ich bin dort noch ganz am Anfang von der Karriere gewesen. Ich habe vielleicht 10 Minuten Material gehabt, weißt du, wenn das nicht verhebt, dann ich habe nichts anderes. Dann fängst du an. Plötzlich. Und dann mit so, einfach am Skifahren. Was ist das hinter deinem Ohr? Eine Münze? Eine Waffe. Hör auf, klauen, du Ausländer! Nein, Hey, crazy, und ich komme in den Raum rein und es ist kein normaler Raum, es ist so V-förmig. Also da ist so wie ein Tunnel mit Leuten, da nichts, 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 Wand und da wieder Leute. Das heisst, du musst da anfangen, den Witz zu erzählen und wie so ein Ventilator drehst du da durch. Das ist einer der schlimmsten Auftritte in meinem Leben gewesen. Und dann habe ich angefangen mit dem ersten Typ reden, in der ersten Reihe, zum ersten Mal. So, wie heisst es? Ich bin Hans-Peter und du? Und ich so, okay, ein bisschen geschnurrt. Und dann habe ich angefangen, okay, nächstes Mal komme ich mit Gitarre, komme ich mit Crowdwork, mit Dass Reden. etwas läuft. Genau, dass ich sie ein bisschen abholen kann. Und das hat mich, also all die Momente, wo ich gedacht habe, wieso tue ich mir das an, haben mich halt besser werden lassen. Absolut Ja. stärker. Vor allem, ich verstehe, weißt du, wenn so, du fährst dann nur weit, fährst 1,5 Stunden, verkackst voll. Kannst du 3,5 Jahre heimfahren, dort ich gerne diese Diktiergerät gehabt. Wenn ich heimfahren, dann ich fixe nicht mehr. Ficke den, ficke den. Ich habe nicht so viel Energie gehabt nachher. Ich so, ja, vielleicht ist echt der Punkt gekommen zum Aufgeben. Weißt du? Wieder Jurist, wieder Bewerbung, ich melde mich wieder bei Ihnen. Genau, alte Arbeitgeber wieder anschauen. Und, ja. Ist mein Mail noch aktiv? Vor allem süchtig sicher so gekündigt, wie ich gelaufen. Ich sehe euch nie mehr und so gehen alle heim und so, da, Mann. Und auch 2 Wochen später, ey, wie bereits erwähnt, ich habe vermisst euch sehr. Aber weißt du, finde ich eben auch nice, jetzt in der Kombination, wir haben eigentlich alles Doppelleben. Du hast ja Jurist und Comedian gemacht. Du bist ja lang Logistiker gewesen und hast das so parallel gemacht. Du bist Jugo und Schweizer, Mann. Sorry, das ist voll aufgebaut, sorry. Nein, das ist nicht das erste Mal, wo ich so Sachen höre. Vor allem mit so einem Kopf, Alter, wo ich bin. Erklär dich mal, wenn du aus dort bist, mit 18 bist, bei der Polizist. Ich Banker und so im Podcast das Zeug so mache jetzt auch nicht gerade so. Ja, okay. Ja. Ich weiß gar nicht über euch, Mann. Ich habe nur Reels geschaut und dann nicht viel über euch erzählt. Ja, ich sehe einfach gut aus und er kannst du so gut aussehen lassen. Ja. So. Ich kann mich Lange, gut super bearbeiten. Kombination. Ich kann meine Pickel wegnehmen, die grauen Haare Ich kann gut wegnehmen. editieren. Ich kann gut editieren. Ein paar Filter drauf, Mann. Ja, aber ich finde das, darum habe ich das vorher eben gemeint, weißt du, ab wenn du dich ernst genommen hast, da haben wir schon zwei, drei Mal das Thema gehabt, dann habe ich von dir vor allem mitgenommen, dass du dich selber musst ernst nehmen in dem zweiten Standbein, in deiner das, ja. Passion, so. Hast keine Mühe gehabt, gegen aussen auch sagen, ey, Jungs, ich mach Comedy, weißt du, so, was sagst du deinen Kollegen, diese Kollegen, du bist gar nicht lustig. Weißt du, so, weißt du, Ja, vor allem bin ich unter meinen Kollegen wirklich der Unlustigste. Unlustigste. Das hat der Fabio auch gesagt. Fabio Lander, genau das Gleiche. Also ich schwöre, ich bin der Unlustigste von allen von meinen Kollegen. Ich habe das Gefühl, ich bin, weißt du, so der Bushido. Weißt du, ich meine, und meine Kollegen sind, So sind der Eko und wirklich. so, ja. Oder halt der ganze Clan und so weiter. Und ich rap nur über das, was ich dort gesehen habe, aber selber. Geil, Alter, massiver Vergleich. Sven Ivanic, ich tu dich nachher speichern, Bushido. Ah, meine Arafat-Kollegen, Mann. Ja. Geil. Und nein, also eben am Anfang habe ich es wirklich auch nicht gesagt. Also jetzt es ist immer noch komisch, wenn mich jemand fragt, keine Ahnung, ich bin jetzt vor 2 Tagen am Basketballspielen gewesen, sind wir ein bisschen am Chillen gewesen, mit Leuten, die ich noch nie gesehen habe, und dann kommt die Frage, ja, was machst du so? Also ja, Stand-up-Comedy. Also weißt du, ich wollte, Ja, genau, in so Situationen. weil ich wollte jetzt auch nicht lügen. Das ist mein Job und das mache ich. Und die Leute reagieren immer hure positiv. Also das ist wirklich mega, mega geil. Auch, als ich noch gearbeitet habe als Jurist, in gewissen Meetings, wo das rausgekommen ist, dass ich Comedian bin, niemand hat sich mehr für das Meeting interessiert. Alle haben angefangen, für ihren Lieblingscomedian zu erzählen. Und, weißt du, kennst du Hazelbrugger? Kennst du, weißt du, wirklich so alles. Und alles hat sich um das gedreht. Und das ist mega. Glaube ich total, Das ist ein Thema, das die Leute mega positiv und cool finden. Also das ist geil, ja. Kann man gut leben in der Schweiz von dem? Ja, aber wenn es gut läuft, ja. Am Anfang ist es schwierig. Darum habe ich auch 4,5 Jahre eben das Doppelleben geführt und habe 60 bis 80% gearbeitet und bin nachher wirklich immer auftreten in der ganzen Schweiz. Und das ist wirklich mega anstrengend gewesen. Massives Doppelleben, ja. Aber ja, also wenn es gut läuft, kannst du gut davon leben. Musst einfach so einen gewissen Massengeschmack treffen in dem Sinn. Also, Ja, das sehe wenn ich, du ja. zu krass bist oder zu hart, Zu nischig. genau, dann wirst du weniger gebucht für ZKB Firma 4 zum Beispiel. Wenn aber halt zu massentauglich bist, dann hat dich auch niemand wirklich gern. Also es ist so, wenn es allen gefällt, gefällt es niemandem wirklich, und wenn du zu krass bist, dann gefällt es zu wenigen, damit du wirklich von dem leben kannst. Aber ja, wie war es bei dir gewesen, wenn, bist du Vollzeit? Nein, du bist einer, Ja, das ist machst voll, Vollzeit, ja. Ah, schon lange? Seit jetzt 3, nein, 2,5 Jahre. Aber ich habe das auch, ich habe 8 Jahre nebenbei Ja, aber ja. das aufgebaut. Wann ist dein Also, Punkt gekommen, wo du gesagt hast, jetzt Boah, das ist ja, vor 2,5 Jahren gewesen. Ich habe bei der SSM als im Marketing, ich weiß nicht mal, was für Position ich richtig dort hatte, aber sie haben auch gesagt, sie brauchen jemanden, der Videograf ist. Ich schwöre, ich habe meine, sie so, was willst du sein? Dann war ich so, ja, keine Ahnung, ich weiß nicht mal, was ich gesagt habe. Ich schwöre, sie haben mir einfach Position selber geschrieben gehabt. Im Großen und Ganzen haben sie mich aber eigentlich gepusht gehabt. Gesagt, du musst selbstständig werden. Und ich habe das nie so, weil ich habe immer gedacht, das ist recht schwer in der Schweiz, weißt, von dem zu leben, weil auch von anderen Fotografen immer gehört habe. Sie haben gesagt, es ist schon schwer, weißt, weil das wird nicht so wertgeschätzt und drum und dran. Nachher haben sie mich eigentlich gepusht gehabt, bin ich in dieser Welt in der Finanzbranche plötzlich drin gewesen. Und die lebt ja eigentlich sehr viel von, ich will Erfolg haben, ich will So das weiterkommen. Mindset, immer mehr pushen und so, ja. Und dann hat sich das ergeben und dann bin ich plötzlich selbstständig geworden und sie haben mir sogar geholfen. Sie sind vorher da drin gewesen. Ah, krass. Die sind weggegangen und gesagt, hey, übernimm doch das. Nachher so, wow. Ja, das Schicksal hätte Also dich nicht alles- mehr können schupfen Ja, in die alles Richtung. total, voll ja. dem. Und hast du manchmal Angst, dass oder hat sich bei dir manchmal dann angefühlt, weißt du, so vorher war es ein Hobby gewesen, es hat alles Spaß gemacht, alles aus eigenem Antrieb. Und jetzt, wenn du musst, dass du vielleicht auch ein bisschen den Spaß daran verlierst manchmal. Gibt es das manchmal? Das ist meine grösste Angst gewesen, wo ich in die Selbstständigkeit gekommen bin. Dass ich den Spaß oder meine Passion verliere. Weil ich musste Aufträge entgegennehmen, gell, die mir auch nicht gefallen haben. Weißt du, so, aber plötzlich alles angenommen. Aber das ist im Fall nie der Fall gewesen. Es ist, sobald ich die Kamera in der Hand hatte, ist es ganz im Film gewesen. Cool, Mann. Und das seit dem Tag eigentlich bis jetzt ist es immer noch so. Natürlich gibt es Aufträge, die mir nicht gefallen, aber das ist. Podcast. Wow, du hast den fakeste Mensch, weil du lachst verdammt viel und ich habe das Gefühl, das ist eine richtig gute Zeit. Nachher kommt er so heim, ah, wow, Alter, was für zwei Traurige, Mann. Nein, voll nicht. Voll. Ah, nicht immer als da. Nein, Der kämpft der größere Nase. Geil. Halb Mensch, halb Nase. Nein, wie sieht es bei dir aus so? Was hast du dir jetzt Plan zur Zukunft? Wie willst du weitergehen? Ich bin jetzt gerade mein neues Solo am Schreiben, das sollte nächstes Jahr rauskommen und darum bin ich jetzt wirklich überall mein Material am Testen und ja, wirklich wieder bei Null angefangen. Also ein leeres Dokument, ein leeres Blatt Papier und da musst du alles wieder neu erfinden. Es macht mega Angst und es ist gleichzeitig hure befreiend und irgendwie gibt es ein bisschen Adrenalinkick. Du kannst alles wieder von neu machen und selber wieder bestimmen. Und ja, also ich bin unterwegs mit der Tour, aber ich glaube, der Podcast kommt zu spät, um jetzt schamlos Werbung machen für den Luzern-Auftritt. Der wäre nächsten Mittwoch, 26.02. Aber dann ist es, glaube zu spät. Sonst gibt es noch weitere Auftritte, Zürich, Nidau, Wo überall. in Luzern? Luzern im Parterre. Ah, okay. Ja. Also wenn ihr Bock habt zum vorbei. Wann ist denn da? Aber, Nächstes Mittwoch, oder? Nächstes Mittwoch, ja. Oh, ist es eine VIP-Ladung? Ja, sicher. Mann. Ich mache Rabatt nur 35 Stutz, ist gut. Bro, ich bin am Auftritt von es gibt kein VIP-Lounge gelaufen. Das stimmt leider. Ich wollte jetzt etwas irgendwie Krasses zurückgeben, aber so. Ja, nein, du hast recht. Das gibt's nicht. Möchte gerne Jugo, kann man sagen. Was denkst du, was willst du so in 5 Jahren erreichen? Was ist so dein Ziel? So, hast du eine Vision, wo du sagst, so, ich als Sven will in 5 Jahren dort sein? Ich würde gerne einfach noch meine Community ausbauen, weil ich habe gemerkt, ich habe mich auf viele verschiedene Projekte konzentriert. Ich bin viel beim SRF gewesen, habe eben in zwei Shows gleichzeitig eine Rolle gespielt, Sendung des Monats, und das war's. Plus dann noch Stand-up gemacht und mein Ziel ist, mich jetzt wirklich auf Stand-up konzentrieren und auch mehr online meine Videos ein bisschen schöner und besser zu präsentieren und dass es dann einfach Leute gibt, wo ich weiß, ich habe einen Auftritt und dann kommt so eine Fanbase, wo mich cool findet. Das wäre ja, also, dass ich mich ein bisschen besser etabliere, das wäre eigentlich mein Ziel. Wenn ich weiß, easy, ich kann eine coole Community aufbauen, das wäre eigentlich mein Ziel. Ja. Vor allem auch geil, weißt du, ich habe mega Respekt, wenn Leute ihre Passion gefunden haben und das so durchziehen. Ich meine, ist ja auch ein großer Schritt von so einem sicheren Standbein wie Jurist, dass wegzugehen zu Comedian. Massiver Respekt von Ja, dem. danke Finde ich geil. vielmals. Ich hoffe, die Passion bleibt. Ja, merci. Ja, es ist mega organisch gewesen. Es ist gar nicht so gewesen, weißt, es ist nicht so ein Sprung gewesen. Es ist mehr, Glaube ich auch, so wie es du es erzählst. kommen noch mehr Auftritte und noch mehr und jetzt muss ich anfangen, Auftritte absagen, um können arbeiten. Dann ist es irgendwann einfach mal gewesen, ja, jetzt muss ich probieren. Und So eine eigene Show ist nicht einmal so. So eine Late-Night-Show zum Beispiel, oder meinst du, wäre sicher auch cool, aber im Moment, es gibt nichts Cooleres, als Geil. die Leute zu sehen, weißt du? Und nach dem Machst du dann nicht Auftritt, mehr, ja. nach dem Auftritt schnurren mit ihnen und es gibt auch mega herzige Begegnungen, weißt du, weil das war schon, die Fußballshow hat auch ein mega junges Publikum angezogen und das habe ich, ja, Steve Merson Vergleich vielleicht, aber das habe ich nicht gedacht, also es ist irgendwie auch ein bisschen traurig für mich, weil ich schreibe so ganz ernst Jokes und nachher alle so, ah, mein 11-jähriger Sohn findet den Humor lustig. So, okay, Alter. Ich habe das ernst gemeint und nicht so für Kinder. Geil. Aber ich habe das Gefühl, ja, es ist halt, wie es ist. Manchmal bist du halt ein bisschen kindisch. Und das Coole ist halt, dann hast du auch wirklich, ich habe jetzt, je länger, je mehr, sehe ich so Eltern, die mit ihren Kindern Auftritt kommen. Und dann sehe ich, keine Ahnung, so ein 13-, 14-Jähriger, der so dort im Publikum sitzt und sich kaputt lacht über so richtige Jokes. Und ich denke mir so, ey, wow, das ist ja mega schön, wenn das für die Person vielleicht so ein prägender Moment ist, wie für mich, wo ich mit meinem Vater Jackass geschaut habe und gewusst habe, hey, ich will auch in die Richtung, das gibt, glaube ich, nichts Schöneres als das. Der Kleine fängt voll an lachen, du sicher gar noch nicht gesagt. Das ist deine Nase. Ja, das ist auch so ein Punkt, wenn Leute anfangen, im falschen Moment zu lachen, offenbaren sie mega, mega so eine andere Seite. Also ich habe so einen Joke, wo ich sage, dass zum Beispiel Nationalität nichts zu tun hat mit darüber, ob jemand straffällig wird oder nicht. Also dass das nicht direkt einen Zusammenhang hat. Und dann wo ich weiter erzählen und der Joke, einer lacht sich dort schon kaputt. Ich so, Bruder, das ist ein super rassistisches Lachen, wenn du jetzt lachst. Lach später. Und vielleicht hat er den Witz von vor 10 Minuten noch nicht erst jetzt gecheckt. Ja. Schön, dass du ihn verteidigst. Das Weil, ist so. Jurist, Das weißt du. Ihm ist scheißegal gesehen, schaut mich ins Gesicht an und lacht weiter an. Oder weißt du, oder zum Beispiel ein Joke ist so, ich tue Salsa tanzen, nachher lacht sich einer kaputt. So, nein, das ist auch nicht, weißt du, du siehst, was die Leute gerade im Kopf haben. Und das macht es mega aus. Wie ist da mit SRF zustande gekommen? Die haben mich auch live gesehen und haben das cool gefunden, was ich auf der Bühne mache. Und Ja, sind sie auf dich zugekommen? Ja, genau. Und dann habe ich bin dort ein Tryout gemacht, mal in die Kamera ein bisschen etwas erzählt. Und wenn du mal ein bisschen drin bist, dann hast du auch gewisse Connections, dann hast du mit dem mal zusammen geschafft, mit dem und so weiter. Und ja, dann ist das so zustande gekommen. Geil. Und ich muss sagen, SRF hat mir, also es klingt jetzt mega schleimig, aber hat mir hure viel, was Talentförderung angeht, also jeder hat seine Meinung über das SRF, aber die haben mir wirklich so eine gute Plattform gegeben. Die machen jedes Jahr einen Newcomer-Wettbewerb. Ich durfte dort live im Radio auftreten, habe so mein Management irgendwie gefunden. Also SRF hat sich richtig den Arsch aufgerissen und macht das heute noch. Also wir schneiden es nachher sowieso raus, weil uns jetzt nicht pusht. Von dem her kannst du sagen, was du willst. Sie wissen doch schon, was gut ist. Also, Ja, nice. Geil. Ich habe das Gefühl, ich bin noch voll am Zutexten. Nein, total top. nicht. Wir Alter, finden es total mega nicht. gut. Ist Das witzig. ist Ich habe ganz viel geiler müssen lachen. Podcast. Ich wollte sagen, es klingt wie ein Podcast, aber hey, es ist Nein, wir sind langsam da zum Schluss. Ja, Mann. Weil ungefähr das, hast du irgendetwas, wo du, willst du irgendjemanden beleidigen zum Schluss? Nein, ich glaube im Fall beleidigen nicht. Vielleicht noch das Letzte, aber wenn ihr Bock habt und aufhören wollt zu scrollen, stundenlang die kommt mal an einen Live-Auftritt, egal ob von mir, egal ob Total. der Fabio ist bei euch gewesen. Und wir treten zusammen auf, nächste Woche auch. Also wenn ihr auch Bock habt, vielleicht da vorbeizukommen. Charles Nguela, Cenk, Joso Brizza, Milan Milanski. Wir haben so viel Eigener coole- Podcast auch. Ja, coole, lustige, da und unten, coole, lustige Leute und es ist einfach ja, ein schöner, unvergesslicher Abend, wenn du live da sitzt und siehst, wie jemand gute oder auch schlechte Jokes macht, aber du hast nachher etwas erlebt an dem Abend. Also können wir vorbei gehen, live Comedy schauen, das ist meine Message. Nice. Ey, Ja. boah, warte, ich habe noch eine Frage, sorry. Ich kann dir kein Geld auslehnen, sorry, ich habe es vorher schon gesagt. Gut, dann ist egal. Dann ist gewesen. Sind wir schon mal live gegangen mit dem da und unten? Ja, einmal haben wir einen Live-Podcast gemacht im Exil. Ah, ja. Ah, okay. Aber, Wie ist sie? Mega schön. Komisch für mich, weil der Jos hat ein bisschen mehr Erfahrung mit Live-Podcasts und ich habe immer das Bedürfnis gehabt, zum Aufstehen und weißt, mit den Leuten reden, aber wir müssen das sicher nochmal machen. Also das kommt. Weil sicher wir machen jetzt auch zweimal live. Ah, geil. Ja. Aber jetzt kann man ja jetzt sagen, wenn es draußen ist, dann ist sowieso. Also wenn der Podcast draußen ist, dann ist die Info sowieso schon draußen. Ja, voll. Mega geil. Wo machen wir das? Wisst ihr das schon? Ja. 23. März hier in Ebikon Ah, geil. und dann an der Sneakerness. Ah, wo ist die? Im Halle 622 in Zürich. Dort bei Oerlikon Bahnhof dort. Ja, genau. Ah, Also ich, mega ich cool, meinte, Mann. es ist dort gefährliches Halbwissen. Ich glaube, es ist, ich meinte, aber es ist dort. Haben die dort schon am Basketballkorb auf, oder? Ja, Ah. Ja, genau. Ja. Ah, dann bin ich auch dort. Geil, ja, weil der Ding ist da gewesen, der ist gerade letzte Woche da gewesen, Sergio Muster. Er ist der der Founder von Sneakerness und er hat es Ah, geil mega gefunden und cool. so und dann hat er gesagt, ich kann mal kommen. Ah, sehr Er geil. ist eigentlich so ein bisschen in das dann pusht. Ja, wenn ich kann, dann. Also gut, ich habe einfach meine Basic Adidas Schuhe, aber bei Sneakerheads, glaube ich, die schauen auf mich ab, wirklich. Aber schnell vorbeikommen zum. Aber amigo, du bist 2 Meter, die schauen definitiv nicht. Ja, Kollege spucken auf den Stil und so sagen, ey, was schaust du da an? Letzte Story ist mir wirklich passiert. Die meisten Mal, wo ich irgendwie angefickt worden bin oder so, bin ich am Sitzen gewesen. Ich bin so am Bahnhof nachher rein so, was schaust du so? Ich stehe auf. Ja, Was nie, hast du so ja, ist ganz gut. Aber ja. Darf da twinten? Ey, geil, ey, Ey, danke euch vielmals, es hat mega, mega Spaß gemacht. Sehr, sehr Spaß gemacht. Jetzt darfst du auch reinschreien, wenn du willst. Ja, Mann. Ladies and Gentlemen. Der Moment ist wieder da. Sagst du, Basti? Wir sind wieder da. Thank you so much fürs Zuhören. Danke vielmals. Nächstes Mal, wenn es heisst, Talking Like Loose. Oh yeah. Aha, Baby. Back in business, wir sind back in town. Ciao zusammen. Bye, Idemo Ljudi. Talk it like Loose D.